Un dann dad ich sagen, gehn mer ummi zu die Wassermagier. Rüsten uns eventuell noch e bissel mit Magie aus un dann marschieren mer in den Sumpf zu die Banditen. Un dann werren mer mal das Pack da drüben e bissel aufmischen. Jetzt glaub ich, dürften mer bald wieder den nächsten Level erreichen. Wenn ich mich nicht täusch. Er hat auf die falschen Leute gehört. Die Banditen im Turm sind erledigt. Alles klar, das war gute Arbeit. Hier ist dein Lohn. So, bye bye, erst einmal. So schnell sehn mer uns nimmer. Okay, pass auf, bei wem können mer den verkaufen? Bei Brandon? Na, bei Brandon nicht. Bei Matt aa nicht. Von mir erfährt keiner was. Das war der Händler. Lass uns handeln. So, was haben mer denn schön zu verkaufen? Orkschlächter, den brauchen mer noch. Der schwere Kriegshammer. Ich wundere mich Langschwert. über gar nichts mehr. Grober Zweihänder brauchen mer nicht, weil wir sind Einhandkämpfer. Grobes Kriegsbeil brauchen mer nicht. Das grobe Schwert weg. Degen weg. Dolche brauchen mer aa nicht. En Buchenbogen. Eschenbogen haben mer zwei. Da hauen mer einen weg. Ulmenbogen brauchen mer aa nicht. Armbrust erst recht nicht. Dann die ganzen Bolzen weg für die Armbrust. Schwarzes Erz. Das ist doch alles nur Gerede. Okay, unten haben mer noch Schwefel. Silberteller. Ist das wirklich wahr? Silberkette. Und das andere ganze Silberzeug, weg damit. Von mir erfährt keiner was. Gletscherquarz. Das interessiert mich nicht. Erzbrocken. Von selbst ist er da nicht Weg damit. Sumpfkraut brauchen mer aa nicht. Goldbrocken weg. Also wir hauen alles aus, was mer zu Gold machen können. Das hab ich früher auch immer gesagt. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ich könnte dir Sachen erzählen. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Das ist doch kein Geheimnis. Das ist eine schlimme Sache. Jetzt muss ich mal schnell schauen, was wir für einen Bogen besitzen grad. Also wo wir in Benutzung haben. Der Kompositbogen. Der nächste wird der Eschenbogen mit Geschick 80. Und jetzt haben wir Geschick 86. Ja, den können wir doch benutzen, oder? Ganz gut. Selbst ist er da nicht drauf gekommen. Dann hauen wir den Bogen auch noch aus. Zeig mal, was du hast. Ja, das hat er wirklich behauptet. Den weg. Den da. Was war das jetzt für ein Bogen? Der Eschenbogen, der hat nämlich Schaden 80. Natürlich besser. So, und jetzt marschieren wir um zu die Wassermagier. Da werden wir uns jetzt noch mit Magie ausrüsten. Und dann geht's einmal ab ins Banditenlager. Was hat denn die Banditenrüstung für Fähigkeiten? 35. Also nix so besonders. Aber die müssen wir leider dann anziehen. Weil sonst, ja, hauen sie uns zu Brei. Und das wollen wir ja nicht. Okay, also das wird jetzt ein kleiner Fußmarsch wieder da oben, wissen wir ja. Sind wir schon ein paar Mal gelaufen. Und dann kann ich erzählen, zuletzt hab ich ja mit der Onboard-Grafikkarte aufgenommen, weil doch die Hauptgrafikkarte kaputt gegangen is. Ja, mittlerweile nemm ich wieder per normaler Grafikkarte auf, weil die neie jetzt drinnen is. Ja, die Onboard is zumindest bei Gothic, is das gegangen. Auf der höchsten Einstellung. Und man hat mit der Onboard-Grafikkarte sogar Pro Evolution Soccer 2013 spielen können. Aber dann auf einem niedrigen Level. Aber es is zumindest gegangen. Aber so, ja, sowas kann halt vorkommen. Okay, da obi müssen wir dann aa nochmal. Irgendwann. Oder wir könnten gleich obi rennen. Wollen wir da obi laufen dann? Also da bei den Wassermagier geht's dann irgendwo obi. Wir könnten zumindest einmal einen Blick riskieren. Das war schon mal was. Also, da is der Vorplatz. Und was ich grad gemeint hab, is da unten. Was is denn das da hinten? Ach, die Viecher sind schon wieder da. Ja gut, die spawnen ja noch, wenn wir neie Level erreichen. Dann eben nochmal weg mit den Viecher da. Wart, ich komm schon. So, da wird nimmer neu gespawnt. Ach, da sind noch so viel. Also spielen wir mal kurz den Kammerjäger. Jetzt wart halt einmal. So, jetzt halt. Ach, da sind Pfeile. Ja, das is immer so eine Angewohnheit, immer alles einzusammeln, wenn wir was finden. Weil ich mir immer denk, das kann man bestimmt noch brauchen. Da unten brennt ein Feuer. Was sind das für Viecher? Snapper. Da hinten läuft auch noch was rum. Das is ein Varan. So, jetzt is er weg grad. Oh, da is er hinten, is er Hütten. Aber eigentlich möcht ich gar nicht runnergehen. Wir sind schon wieder auf ganz falschen Wegen. Weil wir uns wieder ablenken lassen. Aber wir könnten uns vielleicht noch durch die Snapper prügeln und einen Trank säge. Ja, die Rüstung macht gut was her. Blauflieder. Nehmen wir mit. Wie immer. Ach, da gibt's so viel Sachen. Alles mag ich einsammeln. Die Hälfte davon brauchen wir wahrscheinlich eh wieder nicht. Oh oh. Ach, da sind Orks. Ja, mag denn der Ork einmal aufschauen? Einer ist es. Der eine ist fällig. Wenn er nicht grad festhängt. Jetzt geh mal her, Bursche. Halt, jetzt kommt erst noch die Sumpfratte. So, jetzt voll um. So, braver Ork. So, du hörst einmal zum Grunzen auf. Der hat Gold dabei. Ja, ich weiß schon, ich kann da dran nicht irgendwie vorbeirennen. Ohne dass ich's nicht mitnehm. Was hat denn der Ork da drinnen gebunkert? Ist das eine Kisten? Alte Steintafel. So, wir könnten mal kurz einmal ein paar Heilwurzeln reinhauen. So, ein paar von den Schwammerl. So, schon sind wir wieder fit. Also bis zur Brücke schauen wir noch und dann drehen wir wieder um. Wir möchten nämlich in eine ganz andere Richtung. Ach, da haben wir einen Troll ummert. So, den gehen wir aber später erst. Denn dafür brauchen wir wieder einen Zauberspruch. Also zumindest sehen wir schon noch, was uns erwartet da hinten. Und ich glaub, es gibt noch schlimmere Sachen da hinten als nur ein Troll. So, jetzt gehen wir aber erst einmal zu dem Magier, denn wir möchten magische Rollen, also Zaubersprüche eben. Denn im Banditenlager wird uns schon noch so einiges erwarten. Moment einmal, da geht's auf. Da hab ich auch schon wieder was gesehen. Ja, und wenn wir dann irgendwann mal die Welt gerettet haben, dann werden wir einen Kräuterladen aufmachen, weil viel gut Zeug haben wir schon dabei. So, wer war denn das mit den Sprüche? War das er da? Merdarion? Nö, der war's nicht. Myxir, von dem haben wir immer die Sprache gelernt. Und da können wir ja bereits zwei Stufen, glaub ich. Hey, du. Fähigkeiten, ach so. Ja, wer verkauft denn jetzt? Haben wir noch einen? Ich glaub, da im letzten Eck ist noch einer.